SVP hat ihre Liste für Gemeinderatswahlen in der Stadt Zürich eingereicht. Ich selber wohne im Kreis 7 in Wittigen. Mein persönliches Anliegen als Gemeinderatskandidatin ist es, dass Wittigen endlich ein Tram bekommt. Die Verkehrsanbindungen nach Wittigen sind für ältere Personen und für Berufstätige ungenügend. Wir verzeichnen wöchentlich Ausfälle und Verspätungen von der Buslinie 31 und das nicht nur bei Schneefall. Die Steigungen im Bereich der Schleife sind besonders für neue Tram kein Hindernis mehr, so das Tiefbauamt der Stadt Zürich. Trams haben den grossen Vorteil von einer eigenen Trasse. Das sorgt dafür, dass der Stadtverkehr flüssiger wird und Pünktlichkeit gewährleistet wird. Ein Tram macht Wittigen lebenswerter. Wählen Sie Liste 9.